Die Beziehung zu den Christen. Eine der auf der arabischen Halbinsel lebenden religiösen Gruppen waren die Christen. Besonders unter dem Einfluss des Byzantinischen Reiches nahmen viele arabische Stämme das Christentum an. Nadschran im Jemen im Süden Arabiens war ein Zentrum, in dem Christen in Überzahl lebten. Arabische Stämme wie Kuda, Lam, Ghassan, Taglib usw. In Nordarabien waren ebenfalls Christen. Andererseits waren einige den islamischen Ländereien benachbarte Länder auch Christen, allen voran Byzanz und Abessinien. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam unterhielt sowohl zu den verschiedenen christlichen Stämmen auf der arabischen Halbinsel als auch zu den benachbarten christlichen Staaten Beziehungen. Unser ehrenwerter Prophet sandte diese Staaten und Stämme Einladungsschreiben zum Islam. Mit einigen diesen Ländern wurden aus verschiedenen Gründen auch einige Kriege geführt. Der Mute-Krieg. Mute liegt 50 Kilometer von Jerusalem entfernt, südlich des Toten Meeres. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam sandte Haris Umayya zu Beginn des 8. Jahres nach Hijra 629 nach Christus mit einem Einladungsschreiben zum Islam an den Gouverneur von Busra, der dem Byzantinischen Reich unterlag. Als der Bote durch das Land Ghassan des christlichen Emirs Schu'aib al-Amir ging, wurde er durch dessen Befehl getötet. Haris Umayya ist der einzige Bote des ehrenwerten Propheten, der getötet wurde. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam bereitete eine Armee von 3000 Mann gegen diesen eindeutigen Verstoß gegen das Völkerrecht vor, das die Immunität eines Boten festlegte, und ernannte Zaid Harise zum Kommandanten dieser Armee. Er befahl, dass wenn Zaid zum Märtyrer wird, Dschafar Abu Talib das Kommando haben soll. Und sollte auch Dschafar zum Märtyrer werden, dann Abdullah Rewaha das Kommando übernehmen soll. Und wenn auch er zum Märtyrer werden sollte, dann die Muslime einen unter sich zum Kommandanten ernennen sollen, und ließ die Armee ziehen. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam befahl, bis zu dem Ort zu gehen, an dem der Bote getötet wurde, dass diejenigen dort zuerst zum Islam eingeladen werden und wenn diese Einladung positiv beantwortet wird, nicht gegen sie gekämpft wird. Zudem befahl er, dass Kinder, Frauen und ältere Menschen und jene, die in Klöstern Zuflucht suchten, nicht getötet würden. Dattelhaine nicht beschädigt, keine Bäume gefällt und kein Gebäude zerstört wird. Die islamische Armee erreichte Mute über Wadi Qura und Man. Hier traf sie auf eine große Armee, die einschließlich der christlich-arabischen Stämme vermeintlich 100.000 oder 200.000 Mann stark war, die unter der Verwaltung von Theodorus, dem Oberkommandeur der byzantinischen Armee, und unter der Leitung des Schurahbil Amr stand. Der Krieg begann zwischen den beiden Armeen, die zahlenmäßig nicht zu vergleichen waren. Als Zaid Harisa zu Beginn des Krieges den Märtyrertod erlitt, übernahm Dschafar Talib die Flagge. Dschafar, dessen rechte Hand abgeschnitten wurde, nahm die Flagge in seine linke Hand, und als seine linke Hand auch abgeschnitten wurde, hielt er ihn an seine Brust gepresst zwischen seinen beiden Armen, wurde aber mit einem Speerwurf zum Märtyrer. Als dann auch Abdullah Rawaha, der das Kommando übernahm, zum Märtyrer wurde, wurde das Banner an Khalid Walid übergeben. Den Überlieferungen zufolge berichtete der ehrenwerte Prophet seinen Gefährten im Masjid an-Nabawi vom Verlauf des Krieges, über die voranschreitenden Entwicklungen auf dem Schlachtfeld und das Martyrium der Kommandeure. Als Khalid Walid an der Front das Kommando erhielt, sagte der ehrenwerte Prophet: Endlich übernimmt einer der Schwerter Allahs die Flagge. Schließlich schenkt Allah den Muslimen die Eroberung. Khalid Walid wollte den Eindruck erwecken, dass neue Verstärkung eingetroffen sei, indem er die Soldaten auf den rechten Flügel zum linken Flügel, die Soldaten auf dem linken Flügel zum rechten Flügel, die hinteren nach vorne und die vorderen nach hinten positionierte. Während seines Rückzugs gelang es ihm, die islamische Armee ohne große Verluste nach Medina zu bringen, wobei er von Zeit zu Zeit dem Feind
schadete und auch einiges an Kriegsbeute machte. In Mute verloren die Muslime 15 Mann. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam weinte um die Märtyrer, aber er verbot das Wehklagen und das lautstarke Trauern, und er bat die Verwandten und Nachbarn, die Familien der Märtyrer mit Essen zu versorgen und ihnen bei ihrer Arbeit zu helfen. Er schickte auch selber 3 Tage lang Essen ins Haus Jaffars, dem Sohn seines Onkels, übernahm später auch die Erziehung dessen Kinder und kümmerte sich um sie. Mit diesem Krieg begegnete die islamische Armee zum ersten Mal einem der größten Armeen seiner Zeit, die des Byzantinischen Reiches. Die Tatsache, dass die islamische Armee ohne weitere Verluste gegen die in Anzahl und Macht weit überlegene Armee sich zurückziehen und nach Medina zurückkehren konnte, wurde als militärischer Erfolg angesehen. Die Tabuk-Schlacht. Im Jahr der Auswanderung 630 nach Christus erreichte Medina die Nachricht, dass der byzantinische Kaiser Heraklius mit Unterstützung der alliierten christlich-arabischen Stämme begann, sich auf den Krieg gegen die Muslime vorzubereiten. Daraufhin bereitete sich der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam trotz Dürre und Hungersnot auf den Krieg vor. Ziel war es, feindliche Angriffe vor Ort zu unterdrücken und mögliche Gefahren abzuwenden. Obwohl unser Prophet sallallahu alaihi wasallam normalerweise das Ziel eines Feldzuges geheim hielt, machte er deutlich, dass diesmal das Ziel die byzantinische Armee war, denn der Weg war lang, der Feind stark und groß. Außerdem war die Jahreszeit sehr heiß und es war Erntezeit. Während der Vorbereitung für den Feldzug leisteten viele Gefährten, insbesondere Uthman, ernstzunehmende Beiträge zur Aufrüstung der islamischen Armee. Uthman spendete 1000 Reittiere und rüstete 10.000 Soldaten aus, indem er jeweils ein Goldstück pro Soldaten ausgab. Abdurrahman, Affe und Talab Zubayr spendeten großzügig. Umar spendete die Hälfte seines Eigentums und Abu Bakr sein ganzes Vermögen. Fast alle versuchten ihr Bestes und wetteiferten, um die islamische Armee aufzurüsten. Abgesehen von aufrichtigen, hingebungsvollen und eifrigen Muslimen zögerten die Heuchler auch diesmal nicht, Unheil zu stiften. Sie versuchten, die Muslime zu demoralisieren, indem sie an die Macht Byzanz erinnerten und sagten, es sei unangemessen, in dieser heißen Dürreperiode und während der Hungersnot einen Feldzug zu starten. Andererseits gab es aufrichtige Muslime, die kein Reittier finden konnten, weil sie arm waren und Tränen vergossen, weil sie nicht an den Feldzug teilnehmen konnten. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam zog mit einer Armee von 30.000 Mann, von denen 10.000 Kavalleristen waren, von Medina nach Norden und bildete die größte der zu seiner Zeit vorbereiteten Armeen. Auf der Strecke zu Syrien legte er 700 Kilometer zurück und richtete ein Hauptquartier in Tabuk ein. Er blieb 15 oder 20 Tage hier, aber es wurde keine byzantinische Armee angetroffen. Während er in Tabuk war, sandte der Prophet sallallahu alaihi wasallam einen Vorhut nach Djerba, Eile, Asru, Magna und Man, die sich über ein weiteres Gebiet im Westen ausstreckten und größtenteils von Christen und einigen Juden bewohnt waren, um diese zum Islam einzuladen. Deren Vertreter erklärten, dass sie den Islam nicht akzeptieren, aber Steuern zahlen würden. Sie akzeptierten somit Untertan des islamischen Staates zu sein, wodurch ihr freies Leben, Eigentums- und Glaubensfreiheit garantiert wurde. Der Gesandte Allahs, sallallahu alaihi wasallam, ließ für jeden dieser Siedlungen ein Abkommen aufsetzen und übergab sie ihnen. In der Zwischenzeit wurden die 400 Mann starke Militäreinheit unter dem Kommando von Khalid Walib nach Dumitol-Jendel gesandt, einem wichtigen Zentrum auf dem Weg in den Irak. Khalid eroberte die Burg von Dumitol-Jendel und nahm den christlichen Emir Uqaidi Abdullah Malik fest, der ein Feind der Muslime war, und brachte ihn zum Propheten. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam erlaubte ihm, in seine Heimatstadt zurückzukehren, indem er mit Uqaidi eine Vereinbarung unter der Bedingung traf, dass er Steuern zahlt. So wurde sichergestellt, dass das Volk von Dumitol-Jendel die Souveränität des islamischen Staates durch die Zahlung der
Jizya anerkannte. Es wird berichtet, dass der ehrenwerte Prophet, der sich in Tabuk befand, über Dihi Halife al-Kalib einen zweiten Einladungsbrief zum Islam an den byzantinischen Kaiser Heraklius gesandt hat, der sich den Berichten zufolge zu dieser Zeit in Hims oder Damaskus befand. In dem Brief wurden dem Kaiser die Alternativen angeboten, zum Islam zu konvertieren, Jizya zu zahlen oder Krieg zu führen und zumindest jene aus seinem Volk, die sich für den Islam entscheiden würden, nicht zu verhindern. Der Kaiser, der den Brief erhielt, sandte nach Rücksprache mit seinem religiösen und militärischen Umfeld einen Boten aus dem Bani Tahu, eines der christlich-arabischen Stämme, an den Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der Bote wurde im Rahmen der damaligen Bedingungen aufgenommen. Uthman schenkte ihm sogar ein wertvolles Gewand. Der Tabuk-Feldzug, der letzte Krieg war, an dem der ehrenwerte Prophet persönlich teilnahm, war eine ernsthafte Prüfung für die Muslime und basierend auf dem Vers der Sura at-Tafta, der darauf hinweist, dass er in einer schwierigen Zeit durchgeführt wurde. Die am Feldzug teilnehmende Armee und darin als die Armee der schwierigen Zeiten bezeichnet. Im Heiligen Koran gibt es auch viele Verse über die Haltung der Heuchler, die im Gegensatz zu den Muslimen, die an diesem Feldzug teilgenommen haben oder die wegen eines Hindernisses nicht teilnehmen konnten, die Muslime nicht unterstützt haben und sogar versucht haben, die Muslime zu entmutigen und davon abzubringen, daran teilzunehmen.